Selbst in einer harmonischsten Beziehung kann es dennoch zu Verstimmungen kommen. Nämlich dann, wenn einer der Partner schnarcht. Und das ist nach Ansicht der Frau natürlich immer richtig, der Mann. Aber für solche Momente hat die Frau immer eine Lösung parat. Der Mann wird kurzerhand aus dem Schlafzimmer ausquartiert. Mich kann das allerdings weniger aus der Ruhe bringen, denn ich schnarche aus Leidenschaft. Ich habe im Schlafzimmer ein Problem. Liege im Bett, kuschelig und bequem, sagt meine Frau zu mir kurzum: Mein lieber Schatz, dreh dich mal um. Ich schnarche nämlich aus Leidenschaft, für meine Frau echt albtraumhaft. Sie macht neben mir kein Auge zu und findet nicht ihre gewünschte Ruhe. Schnarche in sämtlichen Positionen, versuchte verschiedenste Konstellationen, ob Bauch, Rücken oder stabile Seitenlage, wird jede Nacht zu einer furchtbaren Plage. Sie wälzt sich im Bett ständig hin und her und meckert mich an. Das ist nicht fair. Pennt felsenfest so wie ein Stein und ich schlafe die halbe Nacht nicht ein. So kann es natürlich nicht weitergehen. Man kann sich wenden und auch drehen. Es nützt kein Jammern und auch kein Fluchen. Einen geeigneten Ausweg gilt es zu suchen. Werde einfach aus dem Schlafzimmer ausquartiert und eine vertretbare Lösung ausprobiert. Nächtige nun im Untergeschoss, weil meine Frau diese Handlung beschloss. Alle Probleme sind im Nu überwunden, habe im Keller meine Ruhestätte gefunden. Schlafe dort friedlich in Einzelhaft und schnarche ohne zu nerven voller Leidenschaft.